Und wir reden hier von den Findelkinder. Er wurde im Schwarzwald nahe Nagold gefunden. Eine ältere Dame machte einen Spaziergang, hörte ein Geräusch aus einem Gebüsch heraus, ist rumgegangen, hat nachgesehen und da lag er, Blutsaustränen alleine. Er war jetzt ein paar Stunden alt, er hatte die Nabelschnur noch dran. Wir wissen nicht, ob die Mutter ihn verlassen hat oder ob die Mutter vertrieben wurde. Auf jeden Fall, die Dame hat ihn mitgenommen nach Hause, hat ihm einen Namen gegeben und hat ihn losgezogen.